0800, die haben auch noch eine bekloppte Nummer, wo der Deutsche Bahn? Ja, Deutsche Bahn, genau. Da können wir auch anrufen. Deutsche Bahn, Fahrplanauskunft, die müsste da irgendwo drin sein. Dann machst du mal von Nettetal nach Köln. Mal gucken, ob du da hinkommst. Ja, das Welche von den vielen? 0801 30 Genau. 50 70, irgendwie so. Das war der geistreiche Oder Kommentar 90 von am Ende. Yoshi. 30, 50, 9, 1,50, 70, 90? ja, 50, genau, das ist die. Wollen wir mal anrufen? So, wir rufen bei der Deutschen Telekom an. Nee, Ja. bei der Bahn. Bei der Bei der Bahn. Deutschen Bahn. Herzlich willkommen bei der automatischen Fahrplanauskunft der Deutschen Bahn. Jetzt wird's lustig. Sagen Sie zunächst, wo Sie abfahren wollen und wohin Sie reisen möchten. Achtung! Das habe ich nicht verstanden. Lass mich Bitte mal! wiederholen Sie Ihre Angaben einzeln. Bitte nennen Sie Ihren Abfahrtsbahnhof. Abu Dhabi. Ey, du blöde Kuh, Lüneburg! Mal gucken, was du jetzt erkennst. Bitte. Entschuldigung. Noch einmal bitte. Sagen Sie mir, wo Sie abfahren möchten. Also zum Beispiel Frankfurt am Main Hauptbahnhof. Nun, Düsseldorf. bitte nennen Sie Ihren Zielbahnhof. Bahnhof. Sie möchten also von Düsseldorf Hauptbahnhof nach Offenbach Waldhof reisen. Wer will schon nach Offenbach? Dann wollten wir nicht. Ich muss nochmals nachfragen. Sie möchten von Düsseldorf Hauptbahnhof nach Offenbach Waldhof fahren. Nein. Bitte bestätigen Sie jeden Bahnhof einzeln. Sie möchten also von Düsseldorf Hauptbahnhof abfahren? Exakt. Ja. Ich muss nochmals nachfragen. Sie möchten von Düsseldorf Hauptbahnhof abfahren. Stimmt das? Ja. Nun bitte noch den Zielbahnhof. Entschuldigung, dann noch einmal. Bitte nennen Sie Ihren Zielbahnhof. Ich habe ja nichts gesagt, ich kann nicht dafür. Aber ich will nach, Nennen Sie bitte. ich will nach Köln fahren. Entschuldigung, ich habe Sie nicht verstanden. Sagen Sie mir bitte, wohin Sie fahren möchten. Zum Beispiel Frankfurt am Main Hauptbahnhof. Also, Köln. Sie möchten nach Kall, richtig? Ja. Nennen Sie nun Reisedatum und Uhrzeit. Sagen Sie zum Beispiel Ankunft morgen 10 Uhr. 31. Oktober. Das habe ich nicht verstanden. Bitte wiederholen Sie die Angaben einzeln. An welchem Tag möchten Sie reisen? 31. Oktober. Das habe ich nicht verstanden. Nennen Sie bitte den Tag, an dem Sie reisen möchten. Sagen Ja. Sie beispielsweise, 1. ich muss Januar. Sie nochmal. Sehr gut. Nun bitte noch die Uhrzeit. Sagen Sie zum Beispiel Abfahrt um 9:30 Uhr oder Ankunft um 18 Uhr. Nun, Abfahrt 22 Uhr. Sie möchten also am 1. Januar um 21:30 Uhr abfahren? Nein. Dann schauen wir zunächst, ob ich das Datum richtig verstanden habe. Am 1. Januar, richtig? Ja. Gut. Und jetzt bitte die Uhrzeit. Sie möchten also um 21:30 Uhr abfahren, richtig? Nein. Das tut mir sehr leid. Bitte wiederholen Sie die Eingaben nochmals einzeln. Möchten Sie nach Abfahrts- oder nach Ankunftszeit suchen? Abfahrt. Gut.
Um wie viel Uhr möchten Sie abfahren? 22 Uhr. Sie möchten also um 22 Uhr abfahren? Ja! Soll Ihre Verbindung nur aus Zügen des Nahverkehrs bestehen? Nein. Es gibt folgende Verbindung. Abfahrt am 2. Januar 5:27 Uhr mit ICE 23 von Düsseldorf Hauptbahnhof. Ankunft in Kall um 7:20 Uhr. Die Fahrtzeit beträgt 1 Stunde und 53 Minuten. Auf der Fahrt gibt es einen Umstieg. Möchten Sie diesen jetzt hören? Nein. Sie haben jetzt die Auswahl. Ansage wiederholen. Nein! Nochmal bitte. Sagen Sie uns, was Sie nun machen möchten. Möchten Sie diese Verbindung nochmals hören? Sagen Sie wieder. Ich habe Sie immer noch nicht verstanden. Sagen Sie. Nein! Nein! Nee! Entschuldigung. Nein! Nein! Ich will nicht! Nein! Die hat aufgelegt. Es tut mir leid, ich habe Sie wiederholt nicht verstanden. Möglicherweise liegt es an einer schlechten Verbindungsqualität oder an laut. Ich muss da mal ein bisschen was zu loswerden. Geht ja mal gar nicht, pass auf. Das Geilste war, ich sag ja, ich möchte am 1. Januar losfahren. Dann erzählt die mir, ja, pass auf, 22 Uhr hat sie auch verstanden, gar kein Problem. Da nicht nur Nahverkehrszüge, sondern auch ICE mit, ne? Und dann die erste Verbindung, die sie mir sagt, ist am 2. Januar, kurz nach 10. Und bin dann am nächsten Tag um 7:58 Uhr in Köln mit dem ICE von Düsseldorf aus. Nee, ist klar. Richtig. Da soll doch mal irgendeiner sagen, die Bahn kommt. Die kommt sicher. Ich frage mich nur, von Köln nach Düsseldorf oder umgekehrt sind ganze 26 Kilometer. Ja, 26 Kilometer. Da braucht die Bahn von 22 Uhr noch irgendwas bis morgens um 7 Uhr für. Mit dem ICE. Du hast ja noch einen Umstieg drin. Wahrscheinlich und Umstieg auch noch. Wahrscheinlich musst du in Rommerskirchen umsteigen in eine Dresine. So sieht das das aus. Problem ist, der Typ, der die Dresine bewegt, der fängt morgens erst um 6 an. Wahrscheinlich, das liegt daran, wahrscheinlich. Und da der Mann ja auch schon ein bisschen älter ist und nicht mehr ganz so viel pumpen kann, braucht er dann von Rommerskirchen, was 6 Kilometer von Köln ist, mit der Dresine bis Köln-Kalk, ja, was ja relativ vorne anliegt, ja, braucht er dann eben gute 3 Stunden. Ja, vor allen Dingen geht auch noch bergab. Ja, das muss man ja auch noch dazu überlegen. Weißt du, ich habe ja auf dem Laptop noch die Telefonnummer für Baustellen. Da geht eine normale Frau ran. Echt? Ja. Das machen wir gleich mal. Das machen wir gleich mal, weil... Ich brauche eine Baustelle. Wo kann ich denn heute Abend noch Steine klauen? Gute Frau, ich wollte da mal fragen, ne, passen Sie mal auf, wo dann die nächste Autobahnbaustelle ist. Weil da müssen wir ungefähr von Düsseldorf aus direkt hin. Weil wir brauchen noch ein paar Baustellenschilder. Dann möchte ich eine Steinigung vorziehen. Steinigung? Oh, da bin ich für. Ist hier irgendwelches Steinigen wir denn? Weibsvolk anwesend? Nö. Haben wir nicht. Ich würde sagen, Jungs, macht erstmal die Musik und dann hauen wir gleich mal die Tante von der Baustelle an. Genau, machen wir gleich mal. Wir kriegen heute Abend noch Spaß hier. Ja,